herzlich willkommen zu einem neuen Video. Heute mal zu einem gewünschten Thema oder mal eine Frage. Klopfgeräusche oder mechanische Geräusche am Motor. Das kann viele Ursachen haben. Ich hatte letztens ein Fahrzeug da, war ein Dieselmotor. Der hatte auch ein Klopfen drin mit zunehmender Erwärmung, sprich, wo das Öl dünner wurde es mehr. Letzten Endes stellte sich ein Pleuellagerschaden heraus. Das war hier relativ einfach zu lokalisieren. Wir haben einfach eine Leitung nach der anderen gelöst, praktisch, dass der Motor oder der jeweilige Zylinder leer läuft, sprich totgelegt wird. Und da, wo es dann das Klopfen weg ist, da weiß man, ah, der ist es. Nach Abnahme der Ölwanne und des Pleuellagerdeckels war dann deutlich zu erkennen, die Lagerschale hatte schon gelitten. Wir haben den Zapfen nachgemessen, der war noch in Ordnung. Also man hatte Glück gehabt, es war jetzt am Anfang. Man konnte ohne die Kurbelwelle zu schleifen, wir haben dann alle Pleuellager getauscht und Öldruck war auch wieder voll da. Meistens wird ja dann auch ein bisschen weniger, obwohl das immer schwierig zu erkennen ist, weil viele Motoren haben einfach nur eine Lampe, keine mechanische oder analoge, wie auch immer, Anzeige. Sollte man noch immer nachrüsten, wenn man sein Fahrzeug tunt, dass man wirklich direkt den Öldruck ablesen kann. Wie viel Bar habe ich gerade wirklich drauf, ist ein ganz entscheidender Fakt. Ebenso die Temperatur, Öltemperatur, Wassertemperatur, sprich etc. Zweitens kann auch sein, mechanische Geräusche, Kette, das ist meist so ein Klappern, Schleifgeräusch, wenn die eben völlig gelenkt ist, am Ende ist, kommt leider häufiger vor, als man denkt, bei verschiedenen Modellen, muss man jetzt nicht alle aufzählen. Oder ich habe zu großes Ventilspiel, wenn ich das Ventilspiel noch mechanisch eingestellt wird, was sich auch in einem Klackern deutlich vom Zylinderkopf, wenn Ventilspiel her zu lokalisieren lässt, sollte man auch relativ schnell beseitigen. Vor allen Dingen, es führt zu hohen Aufsetzgeschwindigkeiten des Kipphebels, wenn ich einen habe, auf das Ventil, was hier oder da auch zu Schäden führen kann. Wenn ich jetzt einen Hydrostößel habe, der defekt ist, kann man relativ gut lokalisieren, nehme ich mal den Ventildeckel runter und übe Druck auf ihn, dann merkt man, welcher weich ist. Aber das ist häufig ein größerer Aufwand, die zu tauschen. Wenn, dann würde ich immer den Satz komplett tauschen, nicht nur den, der defekt ist. Meistens gibt es die auch nur als Satz zu kaufen, in der Regel. Denn kann auch sein, bei mechanischen Stößen, wie gesagt, mit Kipphebel etc., wo ich den noch einstelle, Ventilspiel zu groß, habe ich auch ein Aufsetzgeräusch, das ist auch nicht gut, Verschleiß schnell, kann auch zu mechanischen Zerstörungen führen. Oder wie gesagt, andere Geräusche, Wasserpumpe etc. Wenn ich jetzt aber am Kurbeltrieb was habe, sprich Pleuellager oder Hauptlager, und das ist schon länger so, oftmals ist dann, wenn da schon Riefen im Zapfen sind, dann hilft nur noch, dass ich den Motor komplett zerlege. Die Kurbelwelle kann man in der Regel dreimal schleifen, sprich Pleuel- und Hauptlager. Das heißt nicht, wenn da mal was ist, dass die gleich weg muss. Wenn man das relativ zeitig erkennt, wenn die Riefen jetzt schon deutlich tief sind, ist das dann oft nicht mehr machbar, aber generell so Pleuel und Hauptlager gibt es immer 0,25 mm dicker, praktisch wird 0,25 mm Material abgenommen, eine dickere Schale verbaut und das ist letzten Endes wie eine neue Welle und das hält auch wieder eine ganze Weile. Wie gesagt, es gibt eine Vielzahl von Möglichkeiten, erfordert ein gewisses Geschick, auch Erfahrung, um das zu lokalisieren. Aber wie gesagt, wenn man irgendwo was merkt, ein Geräusch, was man sagt, das gehört hier nicht hin, sollte man dem immer relativ schnell und zeitnah auf den Grund gehen, um größere Schäden zu vermeiden. Zusammengefasst kann man sagen, so mechanische Fehler lassen sich oftmals nicht direkt auch bei modernsten Fahrzeugen über einen Tester auslesen. Wie gesagt, ein Pleuellager zeigt ja nicht immer an, aber man hört es, man kann dann sagen, okay, ich schalte den Zylinder ab, nach und nach da und dann sage ich, okay, hier läuft er normal, dann weiß ich, okay, der ist es. Wie gesagt, immer dann genau hinhören, seinen Motor auch immer gut ein bisschen da mal beobachten. Ist irgendwo was ich gesagt, das Geräusch kommt mir unbekannt vor, ist neu, tritt irgendwo eine Abweichung auf, sei es nun im Öldruck oder wo auch immer, sollte man dem relativ hohe Aufmerksamkeit schenken, um größeren Schaden zu vermeiden. Ich hoffe, euch hat das Video gefallen, folge dem Meister, abonniert meinen Kanal, bis zum nächsten Donnerstag, euer Gerd.